Schwedisch günstig und schon zusammengebaut. Mieten Sie den Volvo XC60 für nur 75 Euro pro Tag. Bei Starcar, der günstig gelben Autovermietung. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Schöpfung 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 des ZDF für funk, 2017 Ja! Teuer wird's nur, wenn Sie falsch parken. Mieten Sie den Smart für nur 19,95 Euro pro Tag. Bei Starcar, der günstig gelben Autovermietung.